Zwei Häuser in Verona, beide würdevoll, wohin wir haben unser Spiel verlegt, erwecken neuen Streit aus altem Groll, bis Bürgerhände sind mit Blut bedeckt. Aus unheilvollen Lenden der Rivalen stammt ein Liebespaar, vom Unglücksstern bedroht, zum jammervollen Untergang verdammt, begraben sie der Elternstreit mit ihrem Tod. Der furchtbare Verlauf der todgeweihten Lieb und die Beständigkeit der elterlichen Wut, die nur dem Ende ihrer Kinder zu beenden blieb, ist, was sich jetzt 2 Stunden lang auf unserer Bühne tut. Was fehlt im Text, sofern ihr uns geneigt die Ohren leiht, sind zu verbessern wir durch unser Spiel bereit. Abkaufen. Oh nein, sonst wären wir ja Schneider. Ich meine, wenn wir erst in Rage sind, dann sind wir nicht zu halten. Ja, haltet euch den Strick vom Hals, solange ihr lebt. Ich schlag schnell zu, wenn ich erregt bin. Aber ihr seid nicht schnell erregt, um zuzuschlagen. Ein Hund aus dem Hause Montagu regt mich schon auf. Aufregend hält sich Bewegungskraft, das ist eine Standhalten. Darum rennt ihr weg, wenn ihr euch aufregt. Ein Hund aus diesem Haus bewegt mich schon zum Standhalten. Jeder Mann gegen Walter Montagu halt sich stand wie eine Wand. Dann erwähnst du dich als schwacher Mensch. Du die schwächste Stimme im Rücken zu machen. Ist wahr. Und darum werden Frauen, weil sie die schwächeren Gefäße sind, immer auf den Rücken gelegt. Deshalb werde ich Montagus Männer aufs Kreuz legen und seine Weiber auf den Rücken. Der Streit besteht zwischen unseren Herren und uns, ihr Männer. Alles eins. Ich will mich als Tyrann erweisen. Wenn ich es mit den Männern ausgefochten habe, will ich grausam zu den Weibern sein. Wie soll ich mich spüren, solange ich standhalten kann? Und das weiß man. Ich bin ein schönes Stück Fleisch. Gut, dass du kein Fisch geworden bist. Dann wärst du ein Stockfisch. Stockfisch? Zieh dein Werkzeug, da kommt ein Montagut. Mein blankes Schwert ist gezogen. Fang Streit an, ich decke dich. Wie? Mich im Stich lassen und rennen? Vertrau mir. Ja, freilich. Ich fürchte dich. Behalten wir das Recht auf unserer Seite. Lass sie anfangen. Verhört ihr uns, Herr? Ich beiße meinen Daumen.
Herr. Verhöhte uns, Herr. Sucht ihr Streit, Herr? Streit, Herr? Oh nein, Herr. Wenn ja, Herr, bin ich euer Mann. Ich diene einem ebenso guten Herrn wie ihr. Keinem besseren. Gut, Herr. Sag einem besseren. Ja, einem besseren, Herr. Ihr lügt. Zieh, wenn ihr Männer seid. Gregorio, denkt an euch! Durcheinander! Los! Die Schwerter weg! Ihr wisst nicht, was ihr tut! Was? Siehst du unter feigen Lümmen blank? Dreh um, Benvolio. Schau auf deinen Tod! Ich wahre nur den Frieden. Steck dein Schwert weg oder trenn die Männer hier mit mir. Was? Ziehen und von Frieden reden? Oh, ich hasse dieses Wort. So sehr, wie ich die Hölle hasse, alle Montagus und dich. Komm, wehr dich, Feigling! Schlag zu! Der Montagu kommt her und spinnt die Klinge mir zum Kopf. Du hast dich einen Fußball im Feuer. Das Feuer eurer blinden Wut mit Purpurquell aus euren Adern löscht. Bei Folterstrafe werft aus den mit Blut verschmierten Händen die zum Missbrauch nur gestellten Waffen auf den Boden hin. Und hört das Urteil eures Fürsten an. Schon dreimal hat ein Bürgerstreit, entfacht nur durch ein wesenloses Wort von dir, du alter Capulet, und Montagu. Schon dreimal habt ihr so die Ruhe in den Straßen unserer schönen Stadt gestört. Veronas alte Bürger legten die dem Alter ziemenden Spazierstöck ab und griffen mit den alten Händen zu genauso alten Hellebarden, weil vom langen Frieden Ross zerfressen, nur um euren unheilvollen Hass zu trennen. Wenn ihr jemals wieder unsere Straßen stört, sollt ihr mit eurem Leben büßen für den Friedensbruch. Der jetzt verschwindet, fort, ihr alle. Capulet, kommt ihr mit mir. Und Montagu, kommt ihr heute Nachmittag zur alten Freistadt, unserem üblichen Gerichtsort hin, um unseren Willen zu erfahren in der Angelegenheit. Nochmals bei Todesstrafe, alle fort. Wer hat den Streit aufs neue Gang gebracht? Die Diener eures Feindes waren hier mit euren schon im Handgemenge, als ich hergekommen bin. Ich zog, um sie zu trennen, doch augenblicklich kommt der Hitzkopf Tybalt mit erhobenem Schwert. Und Romeo, habt ihr ihn schon gesehen heute? Ich bin recht froh, er war nicht bei dem Streit. Dort unten in dem Maulbeerhain sah ich sehr früh schon euren Sohn spazieren gehen. Doch als er mich bemerkte, stahl er sich noch tiefer in des Waldes Dickicht vor. Und gerne mied ich den, der gerne vor mir floh. So manchen Morgen hat man ihn schon dort gesehen. Doch wenn die Sonne aufgeht, stiehlt er sich nach Haus und sperrt sich ganz allein in sein Zimmer ein. Verdunkelt alle Fenster, macht sich selber künstlich Nacht. Mein Onkel sagt, wisst ihr den Grund dafür? Ich werde nie von ihm erfahren. Nein. Er kommt. Aber wenn es beliebt, lasst uns allein. Ich wünsch, du hörst mit etwas Glück von ihm die wahre Beichte. Ziehen wir uns zurück. Hey! Guten Morgen. Ist der Tag so jung? Gerade 9 ist. Trauerstunden scheinen lang. War das mein Vater, der so eilig ging?
Ja. Welche Trauer macht den Romeus stundenlang? Das nicht zu haben, was sie mir verkürzt. Verliebt? Dann hat sich's also ausgeliebt. Aus ihrer Gunst würde ich sie doch so lieben. Ja. Das Liebe so sanft anzusehen, so rau und grausam oft erfahren werden muss. Das Liebe, deren Blicke Augenbinden hüllen, auch blind die Wege sie zu ihren Willen. Wo essen wir? Was für ein Streit bei dir? Nein, nein, sag's mir nicht, ich habe es schon gehört. So viel Tumult, doch Hass. Noch mehr, doch Liebe, oh streitbare Liebe, oh liebreicher Hass. Du alles erst geschaffen aus dem Nichts. Stets wacher Schlaf, der nicht ist, was er ist. So fühle ich der Liebe drin vermisst. Du lachst nicht. Nein, ich weine, ihr Freund. Leb wohl, mein Freund. Bart, ich will mit dir gehen. Du tust mir Unrecht, lässt du mich so stehen. Ich habe mich selbst verlassen. Ich bin anderswo, ich bin nicht hier. Das ist nicht Romeo. Sagt mir im Ernst, wer ist es, den ihr liebt? Im Ernst, mein Freund? Ich liebe eine Frau. Ich habe es gut getroffen, dass ihr liebt. Ein guter Schütze. Wie ich liebe, ist schön. Ein schönes Ziel trifft man sehr leicht, mein Freund. Für Amos Pfeile ist sie nicht bereit, weil sie sich wappnet und der Keuschheit weiht. Zwar reich an Schönheit, ist sie arm, weil wenn sie stirbt, mit ihrer Schönheit auch ihr Reichtum bald verdirbt. Sie schwor, dass sie in Keuschheit leben will? Dieser Sparsamkeit verschwendet sie zu viel, weil Schönheit, die mit Strenge sich enthält, die Schönheit vorenthält der nachgeborenen Welt. Sie schwor der Liebe ab. Durch dies Gelübde lieg ich als Toter, um zu sagen, dass er liebt. Vergiss an sie zu denken. Folge meinem Rat. Dann lehre mich, das Denken zu vergessen. Red. Indem du deinen Augen Freiheit gibst. Prüf andere Schönheiten. Die Kostbarkeit des eingebüßten Augenlichtes kann der Blinde nie vergessen. Leb wohl. Du kannst mich nicht vergessen, Leon. Nie. Ich sterbe in Schuld, gelingt mir nicht die Mühe. Doch Montagu ist ebenso wie ich verpflichtet und bei gleicher Strafe. Es ist, glaube ich, für so alte Männer wie wir sind nicht schwer, das Frieden halten und... Ihr beide seid von ehrenwertem Ruf. Und es ist wirklich sehr bedauerlich, dass ihr so lange im Streit gelegen habt. Doch was sagt ihr zu meiner Werbung, Herr? Nur wieder, was ich schon zuvor gesagt. Mein Kind ist noch ein Fremdling in der Welt. Sie hat kaum 14 Jahre wechseln sehen. Lasst noch zwei Sommer gegen in ihrer Pracht, bevor ihr sie gereift zur Braut, zu eurer Macht. Zu Müttern wurden Jüngere als sie. Wer vor der Zeit beginnt, der endigt früh. All meine Hoffnung schluckt die Erde außer ihr. Aus meiner Erde blüht sie hoffnungsvoll zur Frau. Doch werbt um sie. Gewinnt ihr Herz und euer Heil. Mein Wille ist zu ihrer Stimme nur ein Teil und stimmt sie zu, so liegt auf jeden Fall mein gütlich Urteil im Bereich ihrer Wahl. Heute Abend gebe ich nach altem Brauch ein Fest, wo sie mir geladen sind. Die Gäste meine Freunde sind und ihr um einen mehr seid höchst willkommen mir. Hey, Bursch, komm her. Stapf durch die Stadt. Du sollst zu den Personen gehen, die hier mit Namen aufgeschrieben stehen und sag mein Haus und nimm schon das Papier. Und mein Willkommen stehen zu Diensten. Komm mit mir. Du sollst zu den Personen gehen, die hier mit Namen aufgeschrieben stehen. Es steht geschrieben, dass der Schuhmacher sich mit seiner Elle beschäftigen soll und der Schneider mit seinen Leisten, der Fischer mit seinem Pinsel und der Maler mit seinen Netzen. Doch mich schickt man zu den Personen, die hier mit Namen aufgeschrieben stehen. Und kann niemals verstehen, welchen Namen die schreibende Person hier aufgeschrieben hat. Ach Mann, ein Feuer brennt das andere nieder. Ein Leiden ist durch anderen Schmerz zu mindern. Drehst du dich schwindlig, hilft dir mit Rückwärtsdrehen wieder. Ein Kummer ist durch anderes Leid zu mindern. Gib deinem Auge eine neue Infektion. Das faule Gift der alten stirbt dann schon. Ein Blatt vom Wegerich ist exzellent. Wofür? Für ein gebrochenes Schiefer! Hey, was, Romeo? Bist du verrückt? Oh nein,
doch mehr gefesselt als ein Lamm, gehalten ohne Nahrung, eingesperrt in einem Kerker und geschlagen und gefoltert. Guten Abend, guter Mann. Gott grüß euch, Herr. Ich bitte, könnt ihr lesen? Mein eigenes Geschick im Elend, ja. Vielleicht habt ihr es ohne Buch erfahren, aber könnt ihr etwas lesen, das ihr seht? Oh ja, so eine Schrift und Sprache kennen. Ihr redet ehrlich. Schlaft gut. Bleibt guter Mann. Ich kann lesen. Signor Martino und seine Frau und Töchter. Graf Anselm und seine reizenden Schwestern. Die verwitwete Freifrau von Utrovio. Signor Placenzio und seine lieblichen Nichten. Ah, Mercutio und sein Bruder Valentine. Mein Onkel Capulet, seine Frau und Töchter. Meine schöne Nichte Rosaline. Und Livia. Signor Valentino und sein Vetter Tybalt. Lucio und die lebhafte Helena. Ein schöner Aufmarsch, wohin sollen sie kommen? Rauf! Wohin? In unser Haus zum Abendessen. In wessen? Meines Herrn. Das hätte ich freilich vorher fragen sollen. Jetzt sage ich es euch ungefragt. Mein Herr, das ist der große reiche Capulet. Und seid ihr nicht vom Haus der Montagus, so bitte ich, kommt, leert einen Becher Wein. Schlaft wohl. Schlaft. Bei diesem alten Fest des Capulet soupiert die schöne Rosaline, die du liebst, mit allen Schönen von Verona. Geh doch hin, vergleich sie unvoreingenommen und ich sorge dafür, dass du den Schwan für eine Krähe hältst. Ein noch viel schöneres Mädchen als mein Lieb. Die alles sehnte Sonne selbst, Sanisat unserer Welt, begann was Schöneres als sie. Ihr sah sie schön, ja. Nur war niemand sonst dabei. Ich zeig euch Mädchen. Und ihr seht die Liebste neu. Ich komm. Doch nicht, um mich mit Schauen zu zerstreuen. Vielmehr, mich am Glanz der meinen zu erfreuen. Wo ist denn meine Tochter, Amme? Ruf sie mir. Bei meiner Jungfernschaft mit 12. Ich habe schon gesagt, sie solle kommen. Lamm, Marienkäferchen. Bewahre Gott. Was ist? Wo ist das Mädchen? Julia! Was ist der Ruf? Eure Mutter. Hier bin ich, Mutter. Was ist euer Wunsch? Es geht um... Amme, lass uns kurz allein. Wir müssen im Geheimen reden. Amme, komm doch wieder her. Ich hab's mir überlegt. Du solltest unsere Beratung hören. Du weißt, dass meine Tochter Julia schon in einem hübschen Alter ist. Bei Gott, ich weiß ihr Alter bis auf eine Stunde genau. Sie ist noch keine 14 Jahre alt. Darauf hätte ich 14 meiner Zähne. Doch zu meinem Schmerz sei es gesagt, ich habe nur 4. Dass sie noch keine 14 ist. Am Abend vor dem Erntedankfest wird sie 14 Jahre alt. Susanne und sie. Gott gebe allen Christenseelen Ruhe. Sie waren im gleichen Alter. Gut, Susanne ist jetzt bei Gott. Sie war zu gut für mich. Und doch, wie schon gesagt, am Abend vor dem Erntedankfest wird sie 14. Ja. Das wird sie, ehrlich. Ich erinnere mich noch gut. Es ist seit dem Erdbeben jetzt 11 Jahre her. Sie war entwöhnt. Ich werde es nie vergessen. Ganz genau an diesem Tag. Ich hatte mir gerade Wermut auf die Brust gelegt und mich beim Taubenschlag in die Sonne gesetzt. Herr Graf, und ihr wart dein Mann, Tür. Oh nein, hab ich ein Herr. Doch wie gesagt, kaum hat's den Wermut auf der Warze meiner Brust geschmeckt und hat gemerkt, dass sie ganz bitter war. Oh Gott, das hübsche Dummerchen. War schlecht gelaunt und stritt mit meiner Brust. Und seit der Zeit ist's 11 Jahre her. Weil damals konnte sie alleine stehen.
Sie hätte überall hinlaufen oder watscheln können, ja. Denn gerade am Tag davor, da hat sie sich die Augenbraue aufgeschlagen. Gott! Dann nahm mein Mann, Gott sei mit seiner Seele, er war ein lustiger Mensch. Das Mädchen auch. Ei, sagt er, bist du auf dein Gesicht gefallen? Wirst auf den Rücken fallen, wenn du erst gewitzter bist, was, Julchen? Und bei allem, was mir heilig ist, der kleine Schelm hört auf zu weinen und sagt, ja. Angelika. Bin schon fertig. Gott behüte dich. Du warst das liebste Baby, das ich je genährt habe. Wenn ich's noch erlebte, dich verheiratet zu sehen, dann hätte ich meinen Wunsch. Die Heirat. Heirat ist genau das Thema, ja, von dem ich reden wollte. Sag mir, Kind, wie steht's mit deinen Neigungen, vermählt zu sein? Von dieser Ehre träume ich nicht. Von dieser Ehre? Wenn nicht ich die Arme wäre, die Einzige. Ich würde sagen wollen, du hättest die Weisheit aus der Brust gesaugt. Gut, denke jetzt daran. Viel jünger noch als du sind angesehene Damen von Verona schon beglückte Mütter. Und nach meiner Rechnung war ich in den Jahren, wo du Jungfrau bist, schon deine Mutter. Kurz, der tapfere Paris wirbt um deine Hand. Ein Mann, mein Fräulein, so wie alle Welt. Was meinst du, ob du diesen Herrn lieben kannst? Heute Abend wirst du ihn bei unserem Feste sehen. Sag kurz, ob Paris Liebe dir gefallen kann? Will sehen, dass sie gefällt, wenn sie ihm Gefallen schaffen kann. Die Rede zur Entschuldigung muss sein. Ach, Umschweife dieser Art sind unmodern. Lass sie von uns halten, was sie wollen. Wir tanzen ihnen nur ein Menuett und gehen. Gib mir die Fackel. Für das Tänzeln bin ich nicht. Weil ich nur düster bin, hab ich das Licht. Hm? Wir müssen euch zum Tanzen bringen, Romeo. Oh nein, ich will nicht. Ihr habt Schuhe mit behaarten Sohlen. Ich hab eine Seele aus Blei. Du bist verliebt. Dann leih die Amors Schwingen aus und schwebt mit ihnen über alle Grenzen weg. Hm? Ich bin zu alt von seinem Schaft durchbohrt, um mich mit leichten Federn aufzuschwingen. Nein, ich sinke unter schwerer Liebeslast. Und willst du tiefer in sie sinken, solltest du die Liebe mehr belasten. Naja, das ist ein zu großer Druck für so ein zartes Ding. Eine Maske, dass ich mein Gesicht verstecke. Für eine Fratze, eine Fratze. Komm, eine Fackel. Denn ich will ein Kerzenhalter sein und schaue zu. Das Spiel war nie so schön und raus bist du. Die Maus ist grau. Wie schon der Wachmann sagt, wenn du ergraut bist, dann ziehen wir dich aus deinem Sumpf der Liebe, in dem du steckst, bis über beide Ohren. Kommt, wir verschwenden Tageslicht. So ist es nicht. Ich meine, Herr, wie Himmelskörper, die bei Tageslicht erstrahlen, so vergeuden wir durch Aufschub unser Licht. Es ist nicht... Wie darf man das verstehen? Ich hatte einen Traum heute Nacht. Wie ich? Was war der Eure? Träumer lügen. Fürchterlich! Wer schläft und träumt, ist doch dann wahrheitreich. Ich sehe es schon. Es war Frau Marp bei euch. Frau Marp? Ja. Sie ist die Hebamme der Fee und kommt nicht größer an Gestalt als ein Figürchen im Achatstein, der am Zeigefinger eines Ratsherrn steckt. Gezogen vom Gespanne winzig kleiner Wesen, nachts im Schlafe über Menschennasen her. So galoppiert sie Nacht für Nacht durch das Gehirn von Liebenden. Und die träumen dann von Liebe. Über Höfe ins Knie, die vom Verdeigen träumen. Und über Anwaltsfinger, die von Honoraren träumen. Und über Damenlippen, die vom Küssen träumen. Manchmal galoppiert sie über eine Höflingsnase und der träumt dann, dass er eine Bittschrift wittert. Manchmal kommt sie mit dem Schwänzchen eines Zehntschweins und sie kitzelt eine Pfarrersnase, wenn er tief im Schlafe liegt. Von noch einer weiteren Freundin träumt ihm dann. Manchmal fährt sie über den Soldatennacken, der dann träumt, er schneidet fremde Kehlen durch. Träumt von Breschen, Hinterhalten und von Klingen. Trinksprüchen fünf Farben tief. Sie trommelt ihm ins Ohr, worauf er auffährt und erwacht.
Ja, und ein Gebet flucht oder zwei und wieder einschläft. Das ist sie, diese Marb, die Hexe, die die Mädchen niederdrückt, wenn sie am Rücken liegen und sie erst ertragen lehrt und sie dadurch zu Frauen von guter Haltung macht. Das ist sie. Still, mal kurz. Friede, Schwalb, du sprichst von nichts. Wohl wahr. Ich rede von Träumen. Von den Kindern eines müßigen Gehirns, erzeugt von nichts als eitler Fantasie. Das Essen ist vorbei. Wir sind zu spät. Mhm. Ich fürchte noch zu früh. Mein Geist ahnt die Folge, die noch in den Sternen steht. Die bald schon ihren fürchterlichen Lauf mit Lustparkhalten dieser Nacht beginnt. Meine freudenlose Lebenszeit, die meine Brust verschließt, mit schmählicher Bestrafung unzeitigen Tods beschließt. Okay, Herr Mann ist kurze Steuerheld, der leiht auch mein Siegel. Auf, ihr Herren! Meine Herren, Damen, die noch keine Hühneraugenplage entziehen, werden mit euch eine Runde drehen. Na, meine Damen, wer von euch wird jetzt den Tanz verweigern? Die sich ziert, die hat, ich schwöre es, Hühneraugen. Bin ich euch zu nahe getreten? Seid ihr Herren mir willkommen? Kommt, ihr Musikanten, spielt! Nach ist das ein Montagu. Hol meine Degenbosch! Was wagt der Ficht hierher zu kommen mit maskiertem Angesicht und spottet und belächelt höhnisch unser Fest? Ist das der junge Romeo? Er ist der Schurke Romeo. So fasse dich, er gibt sich wohlgesittet wie ein Edelmann. Und es ist wahr, Verona würdigt ihn als tugendhaften, wohlerzogenen Mann.
Ich würde ihm in meinem Hause hier für ein Reichtum dieser Stadt bestimmt den Schaden antun. Drum hab jetzt Geduld, nimm nicht Notiz von ihm. Es ist mein Wille. Und wenn du ihn respektierst, zeig gute Miene und leg diese finsteren Blicke ab. Es ist ein übler Angriff für ein Fest. Er passt genau, ist doch ein Schurke, unser Gast. Ich dulde ihn nicht. Er soll geduldet werden, ja? Ich sage, er soll. Bin ich der Herr hier oder ihr? Ist auf, Ruhestiften, oder meinen Gästen geh. Ihr wollt groß auftrumpfen und spielt den Herrn. Es ist eine Schande. Ist so wirklich wahr. Der Streich kann euch vielleicht noch schaden. Und weißt, du musst mir widersprechen. Still sonst. Fröhlich, meine Lieben. Wahrlich, es ist Zeit. Es ist zwar sanfte Sünde, wenn ich es entweihe, wie es heilgen wird, mit meiner unwürdigsten Hand. Meine Lippen wie zwei Pilger sind so frei, mit zartem Kuss zu mildern, was die Hand als rau empfand. Mein Pilger, seid nicht ungerecht zu eurer Hand, die ihren Art Frömmigkeit beweisen muss. Mit heiligem Hände, sanft berührt von Pilgers Hand. Und Hand auf Hand ist frommer Pilger Kuss. Sagt, am Heiligen nicht wie Pilgerlippen. Ja, Pilger, Lippen braucht man zum Gebet. Dann heilige das Lippen tun, was hilft. Sie beten. Und gewähre du damit aus Glauben ja nicht Hoffnungslosigkeit entsteht. Ein Heiliger regt sich nicht, gewährt er auch für ein Gebet. Dann reg dich nicht, solange ich nehme, was ich erbitte. Sind doch deine Lippen meine aller Sünden frei. Dann haben meine Lippen eure Sünden Blut. Von meinen Lippen Sünde. Süß. Ihr zwei. Nehmt sie mir wieder. Ihr küsst nach dem Blut. Mein Fräulein, eure Mutter wünscht euch auf ein Wort. Wer ist der Edelmann? Ich weiß nicht. Ist hier eine Kappe? Fort! Wenn's am schönsten ist, dann soll man gehen. Geh und frag nach seinem Namen. Nein, ihr Herren, macht euch nicht aufzugehen. Wir haben noch ein kleines, läppisches Dessert bereitet. Ist so. Also dann, ich danke euch allen. Gute Nacht. Ich danke euch, ihr ehrenwerten Herren. Komm, Fimmel, wir gehen zu Bett. Ja, je bei meiner Treue wird spiel ich viel zu Ruhe. Er nennt sich Romeo, ein Montagu, der einzige Sohn von eurem großen Feind. Julia! Komm, lass uns gehen. Die Fremden sind schon weg. Ein einzig Liebers, einzig hassend Brand. Zu früh gesehen und doch zu spät erkannt. Unheil verheißende Geburt der Liebe meint, ich muss ihn lieben, den verhassten Feind.